Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Monkey Island 2 LeChuck's Revenge Special Edition auf Pelzig. Jo, wir sollen für Wally den Liebestrank abholen. Machen wir doch glatt. Nicht wundere übrigens, in der letzten Episode habe ich hier im Sumpf nochmal Out of Play abgespeichert und musste dann noch die Aufnahme beenden. Aber wir schließen natürlich direkt A. Sodala. Okay, Voodoo Lady. Gib mir das Zeug, was wir brauchen. Wieder zurück, Mr. Threepwood. Ja, Wally hat mich geschickt, um den Liebestrank abzuholen. Irgend so ein Liebestrank, ne? Ah, verstehe. Ich babbel gerade ziemlich schnell. Sehr kraftvolles Zeug. Dass der kleine Kerl irgendwie verletzt wird. Aber wart, ich hab was Schlimmes an Macht, Erschütterung der Macht gespürt. Kleine Stimmen, die vor Furcht zittert und schreit. Und eine Botschaft auf dem Tisch. Wally ist in Gefahr und LeChuck hat irgendwas damit zu tun. Oh, ich glaub, da gucke ich mal lieber noch. Okay, hier haben wir noch Zeug, das können wir uns natürlich nochmal angucken. Die Juju-Tasche, na gucken wir mal rein. Da sind ein paar Sachen drin. Also, Streichhölzer. Und irgendeine Liebesbombe ist auch noch drin. Und die Dutt selber? Internationales Haus des Mojo. Okay, Streichhölzer. Was mit dem... Ah ja, hier wieder das Cover dicht machen, bevor man anfängt hier zu reiben, ne? Anweisungen. Anzünder, aufs Ziel werfen und fertig machen für die Liebe. Ach, wenn's so einfach wäre. Wenn's doch so einfach wäre. So. Dann rudern wir mal raus. Und gucken mal, was da Sache ist. Irgendwas mit dem Tisch, hieß es. Sei Botschaft reingeritzt. Und anscheinend ist Wally von LeChuck weggenommen. Und außerdem ist hier eine Kiste, die da nicht hingehört. Aber dazu später. Wir gehen erstmal wieder nach Wotik und gucken, was da überhaupt abgegangen ist. Also. Ja, Musik mal wieder wie Sau. Ach ja, ich habe in der letzten Episode generell recht viel gesungen. Ich erspare euch das mal. Ja, hier ist was. Wo ist er dann hier? Ja, irgendjemand hat was hier gekratzt. Da steht LeChuck. Oh nee, LeChuck hat den Kartograf gekidnappt. Der arme kleine Kerl. Hey, der hat meine Card. Ja. Natürlich musste noch ein bisschen mit LeChuck-Musik gearbeitet werden. Ja, ich kann einfach nicht aufhören, hier hässlich Melodien mitzusummen. Es tut mir ja auch leid, aber es muss leider sein. Sodala. Tja, jetzt müssen wir halt irgendwie zu LeChuck kommen, ne? Zu seiner Festung, die mehrmals hier gezeigt worden ist. Gucken wir uns mal die Kiste hier an, die neu dazugekommen ist. Zum Geisterpiraten LeChuck. Noch LeChuck's Island und Spa und diverses Voodoo-Zeug ist drin. Hopp, können wir das aufmachen zufällig? Ja, können wir. Na dann gehen wir noch mal rein, oder? Steigt doch mal rein. Benutze Kiste vielleicht? Ja, macht er. Perfekt. Ich glaube, hier drin bewegt sich irgendwas. Hey Richie, ich könnte hier mal eine helfende Hand gebrauchen beim Kracher. Sieht wieder aus wie so eine Box voll mit lebender Schlange. Ja, klingt doch so. Naja, dann laden wir es mal auf den Truck auf. So einfach geht es. Part 3, LeChuck's Festung, Errungenschaft freigeschalten, 4 Kartenteile abgeschlossen. In der kleinen Kiste voll mit Voodoo-Zeug und das wird die Heimat für die nächsten 5 Tage und Nächte für Guybrush, sodass er dann Fledermauslunge und auch anderes ekliges Zeug fressen muss, um zu überleben. Als das rechtliche, glitschige Zeug geliefert wird, landet er beim gefürchteten Schurke, lebend oder tot, LeChuck. Um mal die Kernmessage zu machen. LeChucks Kiste voll mit Voodoo-Zeug. Da wissen Sie, eigentlich liefern wir nicht so weit. Und ihr wollt jetzt auch noch Trinkgeld? Ja, hätte man eigentlich gedacht. Da habt ihr euch falsch verdammt hier. LeChuck gibt niemals Trinkgeld. Was ein Arsch.
Okay. Ugh, ich hasse Schlange. Ja, Indiana Jones lässt Grüße, ne? Gut, jetzt sind wir hier in der äußerst merkwürdig gebaute Festung von LeChuck, die so ein bisschen an den Baustil von Numerobis aus dem Asterix erinnert. Aber sei es drum. Guck mal, das Zeug nochmal hier, ne? Ja, das ist die Kiste, mit der ich hergekommen bin. Können wir die wieder aufmachen? Ist da überhaupt noch Zeug drin? Können wir es nochmal benutzen? Da gehe ich bestimmt in die Reihe. Okay, kann ich verstehen. Reingucke. Das ist lauter Voodoo-Scheißdreck drin, lauter Schampel. Ach, pfui Teufel. Und bevor ich mich ernähren müssen, und da habe ich ja noch reinkacken müssen. Was? Na egal. Wir gehen mal da lang. Das Kapitel ist eigentlich auch relativ schnell abgeschlossen, wobei da auch ein paar amüsante Sachen dabei sind, wenn ich mich da richtig erinnere. Die Sache ist die. Wir haben hier durch unseren Bone-Song haben wir hier die Anweisungen gekriegt. Die sehen wir dann gleich. So, da. Wir können natürlich auch hier entlang gehen. Ich glaube, da bin ich sogar sehr stark dafür, zuerst hier zu gehen. Oder generell durchzugehen. Weil hier, wie gesagt, da können wir dann durch unser Bone-Song, was mit was verbunden ist, rausfinden, was für eine Tür wir benutzen müssen. Aber hier gehen wir doch erstmal eine Knast rein, vor allem mit dieser wunderschönen Lampe hier. Alles wunderbar dekoriert. LeChuck weiß, wie man sowas richtig gut macht. Gucken wir uns das doch mal an. Wally! Mr. Brush, sind Sie das? Geht's dir gut? Wie hängt's? Hast du Gewicht verloren? Du siehst gut aus. Ich bin nur mal kurz dabei gekommen, um Hi zu sagen. Naja, mach's gut. Na, geht's dir gut? Es war schrecklich. Die haben mich in meinem Büro überwältigt und haben mir noch einen Sack über den Kopf gezogen. Und dann... Ja, was? Da hält sie noch mein Monokel weggenommen vor Weiche. Ja, ich sehe schon. Die Card, Wally. Was ist da mit der Card? Oh, LeChuck hockt ja, aber wen interessiert denn das? Wen interessiert's? Naja, ich erinnere mich noch an ein paar Sachen, bevor er mich weggenommen hat. Und zwar gehe ich schon mal Insel namens Stinky, nicht weit von hier entfernt. Und wenn sie mich hier rausholen, dann können wir uns ein Boot klauen und dann noch selber suchen. Alles klar, ich muss da was beichten wegen deinem Monokel. Der Dread hat's geklaut. Ah, ich hab's gewusst. Der hat immer da drauf gestarrt. Okay, bleib zurück. Ich werde die Tür eintreten. Könntest du mal bitte das nervige Rumgeschwinge sein lassen? Entschuldigung. Ja, tritt zurück. Ich drehe die Tür ein. Was, sind Sie bekloppt? Holen Sie den Schlüssel. Ja, ist wahrscheinlich in seinem Büro. Da hinten. Ja, dann hole ich halt den Schlüssel. Okidoki. Gut, mit Wally haben wir also auch nochmal gesprochen. Schlüssel brauchen wir. Den gibt's nur in LeChucks Büro. Also gehen wir in Richtung LeChucks Büro. So, Dilla. Gucken wir nochmal. Guck das mal an, das Ding. Das erste. Kopf ist mit der Rippe verbunden. Und Rippe mit der Hüfte. Kopf mit Rippe. Rippe. Moment. Kopf mit Rippe. Rippe mit Hüfte. Haben wir hier nirgends. Und was war das andere? So. Kopf mit Rippe. Rippe mit Hüfte. Und Hüfte mit Arm. Haben wir hier nirgends, ne? Ich glaube, das sind wir auch im falschen Gebiet. Wir müssen da, glaube ich, hingehen, ne? So, weil ich blöd bin, gucken wir nochmal drauf. Kopf mit Rippe. Rippe mit Hüfte. Hüfte mit Arm. Kopf mit Rippe, Rippe mit Hüfte, Hüfte mit Arm. Wobei, nochmal gucken. Ich glaube, das geht aber auch nur dort rum hier. Kopf mit Rippe. Rippe mit Hüfte. Kopf mit Rippe, Rippe mit Hüfte. Gucken wir mal da rein. Okay, Kopf mit Rippe, Rippe mit Hüfte. Kopf mit Rippe. Ja, das ist nur der hier. Rippe mit Hüfte und Hüfte mit Arm. Hüfte mit Arm haben wir hier. Ich glaube, ich würde eigentlich den jetzt mal ausprobieren. Gehen wir mal rein. Okay, der war falsch. Noch einmal.
Dann probieren wir mit Dendo. Ja, probieren es einfach mal. So. Okay, der war auch wieder Quatsch. Dann kann es ja eigentlich nur der durch sein. Füße mit Kopf und Kopf mit Gedöns, ne? Alles Schweiß, alles Schwachsinn, nicht Schweiß. So. Okay, noch einmal. Eigentlich zeigt uns das der Weg. Kopf mit Rippe. Warte mal, halte mal der Gaul an. Wenn ich da weitergehe. Ich glaube, ich muss so lange weitergehen, bis was Gescheites kommt, ne? Kopf mit Rippe, Rippe mit Arm. Kopf mit Rippe, ne. Und Rippe mit Arm müsste das sein. Ne, das auch nicht. Ne, nach wie vor nicht. Kopf mit Rippe, Rippe mit Arm. Ne, haben wir hier nirgends. Nein. Auch wenn allmählich lustige Dekorationselemente auftauchen. Kopf mit Rippe, Rippe mit Arm. Ne? Nur, dass ich das nochmal richtig habe. Kopf mit Rippe, Rippe mit Hüfte, Hüfte mit Arm. Nö, haben wir hier nirgends. Kopf mit Rippe, Rippe mit Hüfte und Arm. Ich bin jetzt gerade etwas blöd, glaube ich. Nochmal. Kopf mit Rippe und Rippe mit Arm. Hä? Bin ich jetzt vollkommen bekloppt? Kopf, Rippe. Ne? Kopf, Rippe, Hüfte und Arm. Hä? Ich glaube, ich bin komplett bekloppt. Da müssten eigentlich mehr dann drauf sein als nur 3. Ja, ich glaube, ich bin echt dappig. Wir probieren es. Ne, Quatsch, da war ja nur bis zum Gefängnis, wenn man weitergeht. So, alter Falter. Ich bin echt dumm. Kopf mit... Ich bin echt verpeilt. Rippe mit Hüfte und Hüfte mit Arm. Kopf mit Rippe, Rippe mit Hüfte. Haben wir hier nirgends. Eigentlich Kopf... Ne, da fehlen die Rippe dann, ne? Kopf, Rippe, Hüfte. Müsste eigentlich der durch sein, ne? Die Arme fehlen halt. Ja, tatsächlich, das hat was gebraucht. Dann... Arm mit Kopf und Kopf mit Rippe. Arm mit Kopf und Kopf mit Rippe. Arm, Kopf, Rippe. Okay. Sieht gut aus, meiner Meinung nach. Gucken wir weiter. Bä, Hüfte, Hüfte, Arm. Bä, Hüfte, Arm. Bä, Hüfte, Arm. Das ist der hier. Also, Reihe. Mhm. Bä, Hüfte, Arm. Kopf, Rippe, Hüfte. Kopf, Rippe, Hüfte. Das ist der hier wieder. Das müsste eigentlich der Weg sein, ne? Jo, alles klar. So, jetzt landen wir hier vor der riesigen Tor. Vor dem riesigen Tor mit einer sehr vielen Schlösser. Gucken wir uns natürlich alles mal an. Massive Schlösser. Es gibt absolut keinen Weg wie in einem Abenteuerspiel, wie ich all diese Schlösser öffnen könnte. Und das Tor? Das ist mal eine ziemlich große Idee. Alle hopp, dann gehen wir halt durch die Hundetür. Ach ja, das hat ewig gedauert damals, bis ich das rausgefunden habe. Da habe ich dann mehrfach davor gespeichert und bin dann nochmal in dem Schloss rumgerannt in der Festung und habe geguckt und gemacht und getan. Okay, hier ist LeChucks Voodoo-Thron, da ist der große Voodoo-Schlüssel zum Gefängnis. Das sieht ja schon geil gemacht aus, kann man nichts sagen. Okay, wir gucken uns alles mal an. Vor allem auch den tolle Voodoo-Thron. Nett. Ja, ich weigere mich dazu, im Deutschen nice zu sagen. Ich bin doch wirklich kein Fan davon. Und der Schlüssel? Der ist auch nett. Na gut, dann nehmen wir ihn doch. It's a trap! Oh oh. Guybrush Threepwood.
Ich hab dich endlich gefangen. Ich hab überall dich auf jeder Insel gesucht. Jede See bereist. Und jetzt gehörst mir. Und wie hast du dich selber zu verteidigen? Hör auf mir ins Gesicht zu rotze. Lago, Ja, LeChuck, Sir. nimm den Guybrush in die Folterkammer rüber und mach die Maschinen bereit. Jawohl, Sir. Oh, das ist ach ziemlich geil. Arr. Jetzt bist du zum Hüfte tief in Probleme, Guybrush Threepwood. Jetzt kehrst mir und du wirst dafür bezahlen, was du ja da hast. Naja, was ist dann so ein kleines Rootbier unter Freunde? Halt die Grosch. Es gibt nur Schmerz noch für dich. Und ich bin von der Tode zurückgekehrt und hab mich in den ekligen, verfaulten Körper pressen müssen. Und das wird dir jetzt auch passieren. Können wir nicht drüber retten? Siehst die Kerze, wenn die runterbricht, brennt mit dem Seil, dann geht es an das Gedöns und der schießt dann einzeln die Bleikugel ab, die Pfanne trifft. Und dann das Schild hinter mir. Und dann am Schild abprallt und zum Schluss den Ballon trifft. Wenn der platzt, dann wird er runtergesenkt durch das Rad und landen so direkt in der Säuregrube. Ach du liebe Zeit. Willst du wissen, was da noch passiert? Naja. Dann nehme ich mal deinen Knochen, immer noch lebendig und in großem Schmerz, und verarbeite es in meine Thronreihe, damit mein schreiender Stuhl wird. Jeden Morgen hocke ich mich da hier und höre deine Schreie zu, irgendwelche Froche. Was macht nochmal die Kerze? Ja, die fällt dann runter, brennt das Seil durch und dann geht's auf den bloßen Balk. Und was macht nochmal, wenn der wenn der Sandbeutel auf den Blasebalg drauf fällt? Dann schießt das Ähnchen die Bleikugel ab auf die Pfanne. Und wie kriegt diese Bleikugel noch einmal den Ballon? Da passiert auf jeden Fall jede Menge Scheißdreck. Der muss eine damische Frage zu stellen. Wer hat dann die World Series von 56 gewonnen? Ich hab langsam die Schnauze voll von deiner dummen Frage. Mach dich bereit zum Sterben. Ah, okay, jetzt schlurft er weg. Schade eigentlich. Hat eigentlich gesagt, was mit mir passiert? Ich glaube, du kommt bei Ottomane in den Sinn. Okay. Eigentlich wäre es ganz geil. Da gibt es nämlich noch eine Alternativfrucht mit LeChuck. Ich speichere mal an der Stelle. Da gibt es Alternativfrucht und zwar kann man den anderen mal fragen, how many wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Und LeChuck dann einfach nur 6 Stämme. Nur so nebenbei, wir hatten mal leider die Antwort nicht dabei, weil wir hätten dann fragen können, how many wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Okay, gut. Machen wir weiter. So, dann, wir könnten ein bisschen mit Wally sprechen. Also, Wally, ja? Ich lieb dich, Mann. Wir behalten lieber einen klaren Kopf, oder? Also, Wally, ja? Kannst du mich bitte an den Nas kratzen, all die Let's Player-Krankheit und so? Ja, das könnt ihr machen, nachdem sie mir den Arsch geküsst haben. Ach Gott, so wie Struffkerler. Also, Wally, Ja? irgendwelche erleuchtende Idee? Naja, ich habe eigentlich gehofft, dass sie irgendwas machen. Ach so, oh, das ist natürlich nicht so gut. Also, Wally, Ja? ich habe ein ganz mieses Gefühl bei der Sache. So richtig Star Wars-mäßig. Schlechtes Gefühl, der Chuck hängt uns an Kette hier auf über einer Säuregrube und sie haben ein schlechtes Gefühl. Ach du liebe Zeit, das wird ja nur schlimmer, wenn du mich ankriegst. Lass mich einfach in Ruhe. Ach Gott, noch einmal. Also, Wally, Ja? ach nix. Gut. Wir können uns diverse Sachen natürlich mal angucken. Alles nett, nehme ich mal an, ne? Die Kerze auch. Ja, die brennt sich durchs Robe mit einer, durchs Robe vor allem, durchs Seil mit einer alarmierenden Geschwindigkeit. Wie war dann das jetzt? Ich glaube, es war folgendermaßen. Das macht nämlich die Spucke dick. Dann machen wir das so. Und jetzt können wir ein bisschen rumrotzen. So.
Ach du liebe Zeit, das macht dir so richtig die Spucke dick. Okay, mir hätten diverse Dinger zur Auswahl. Spuck doch mal auf die Panne. Hey! Passen Sie mal mit Ihrer Spucke auf. Wie er guckt. Okay, wie sieht's dann mit dem Schild aus? Okay, das war wohl auch nix. Wie sieht's dann noch mit dem Schild? Ups. Das ist mir ja noch nie passiert. Errungenschaft freigeschaltet, 5 Minuten später. Der watscht wirklich von mir, dass ich das klar war und dass du in Säure getunkt worden bist. Naja. Und jetzt erzählst du mir darüber, das sieht irgendwie ein bisschen merkwürdig aus. Naja, eigentlich, wollte ich so einen kleinen dramatischen Effekt kreieren. Verklag mich doch. Und du willst mir erzählen, dass das wirklich passiert ist? Allerhaupt, wie ich gesagt habe. Wir waren da über der Säuregrube. Und der Tod war nah und ich konnte seine horige Armgrube, Achselgrube riechen. Okay, ich dir das Sache, ihr liebe Leid. Das habe ich noch nie gehabt, ohne Scheiß. Das ist mir noch nie passiert, dass ich da wirklich in diese Säuregrube reingefallen bin. Deswegen habe ich einfach zur Sicherheit mal gespeichert. Aber jetzt ist mir einmal was passiert, was mir noch nie passiert ist. Interessante Sache. Und ich würde sagen, ihr liebe Leute, wir sehen uns übermorgen wieder zu Let's Play Monkey Island 2 LeChuck's Revenge Special Edition auf Pelzig, wo wir dann der Säuregrube des Todes entkommen. Also machen's gut und bis immer mal hier wieder der richtige Aussatz mit dem Spuckerhammer, jo. Machen's gut, bis dahin. Ayan Yankee.